Mit 15 km/h durch Europa. Sieben Tage folge ich nun schon dem Eurovelo 6 Radweg. 324 Kilometer liegen hinter mir. Und mittlerweile, das könnt ihr mir glauben, ist mein Hintern fast genauso hart wie der Sattel. Bis zu meinem Reiseziel, das ist Constanța in Rumänien, sind es nur noch 2900 Kilometer, glaube ich. Um 7 Uhr quäle ich mich aus dem warmen Schlafsack und mache mir ein gutes Frühstück. Währenddessen taucht Mirko auf. Den habe ich gestern Abend kennengelernt. Jetzt behauptet er hat sein Zelt zum Trocknen aufgestellt. Also das haut mich jetzt wirklich aus den Socken. Ein Zelt, das man ganz einfach von A nach B befördern kann. Das sehe ich wirklich zum allerersten Mal. Ein paar Minuten später verblüfft er mich mit einer verschließbaren Plastiktüte, in der man Pulver aufbewahren kann. Naja, wieder was gelernt. Am Vormittag mache ich in den sozialen Medien Werbung für die Charity-Fahrt. Zum Mittag gibt es Reis mit Fisch. Oder Fisch mit Reis? Beim Reinigen des Geschirrs denke ich zunehmend an die Entwicklung eines mobilen Geschirrspülers für das Fahrrad. Das wäre doch was. Um 14:30 Uhr ist es dann soweit. Ich schaue mich ein letztes Mal um und genieße die Fahrt durch den Campingplatz. Da gibt es herrliche Bungalows mit Terrassen und Holzhäuser auf Stelzen. Montsoreau, Frankreich, Eurovelo 6. Die Beschilderung zeigt in dieselbe Richtung, die mein Freund Gabi vorschlägt. Na dann. Von Montsoreau nach Camp de Saint-Martin, Frankreich, Eurovelo 6. Hallo Gerhard. Mach die Augen auf. Neben dir ist das Schloss Montsoreau. Völlig gedankenlos trete ich in die Pedale und bewundere die Gebäude. Dabei merke ich gar nicht, dass anstatt der Loire jetzt die La Vienne neben mir fließt. Camp de Saint-Martin. 30 Minuten später. Nicht weit vom Ufer der La Vienne steht eine Kirche. Was hat es denn mit der auf sich? Gerhard, ich helfe dir. Du bist an einem geweihten und geschichtsträchtigen Ort. Die Kirche wurde Ende des 12. Jahrhunderts errichtet. Bevor sie erbaut wurde, war hier das Sterbehaus des heiligen Martin. Camp de Saint-Martin, Frankreich, Eurovelo 6. La Vienne. Als ich mich am Ende der Brücke umdrehe, merke ich erst, durch welche märchenhafte Ortschaft ich gefahren bin. Der Ort gehörte 2018 offiziell zu den schönsten Dörfern Frankreichs. Von Camp de Saint-Martin nach Savigny. Im Naturpark Loire-Anjou-Touraine.
Jetzt ist es wieder heiß. In der Früh beim Frühstück habe ich eine Jacke gebraucht, was ziemlich Die frisch. Zweifel an meinem Orientierungssinn nehmen allmählich zu. Und somit mache ich mir die Fähigkeiten meines Freundes Garmin zunutze. Machen wir das Ganze mal etwas kleiner. Und gehen wir in den Bewegungskartenmodus. Gerhard nutzt Das den heißt, Bewegungskartenmodus, da kommen um die jetzt- Karte zu verschieben. Wunderschön mit dem mehr zoomen. Gut gelaunt genieße ich die Fahrt durch die herrliche Gegend. Wie ein Tagträumer gleite ich dahin. Und langsam, ganz langsam, schieben sich Bilder aus meiner Jugend in den Vordergrund. Bilder aus dem Jahr 1981. Da war ich gerade mal 20 Jahre alt. Das Grilleisen am Gepäckträger werde ich nie vergessen. Auf dem haben wir dann sogar tatsächlich Fleisch gegrillt. Wir hatten damals jede Menge Spaß. Und wo wir überall geschlafen haben, unglaublich. Nach einer guten Stunde im Sattel treffe ich einen Radreisenden. Bonjour, hallo. Hey, was ist denn das für ein komischer Anhänger? English, ein bisschen Deutsch. Aha. Wohin geht denn die Reise? Ich weiß nicht, wo ich heute Abend sein werde. Aber das Endziel heißt Budapest. Wo hast du die Tour begonnen? Where did you start? In Saint-Brévin. So here. Yes. Ich wollte nämlich nicht über die gefährliche Schrägseilbrücke bei Saint-Nazaire. This is. Ich erinnere mich. Da war ich vor 10 Tagen. My name is Gerhard. Jeff Angel. Jeff Angel. And Du hast gesagt, du lebst in Kalifornien? Du bist also von San Francisco nach Paris geflogen und dann mit dem Zug nach Nantes gefahren. Ja, Das Fahrrad ist aber mächtig klein. it's very small. And how many kilometers Mit dem willst du wirklich nach Budapest fahren? ja, natürlich. Von Saint-Brévin nach Budapest. Es ist ein sehr gutes Fahrrad, man kann es zusammenfalten und im Koffer verstauen. Ich kann es im Zug und im Flugzeug als Handgepäck befördern. Das funktioniert so. Im Koffer befindet sich ein zweiter Koffer. Ich packe das Kochset, das Zelt und den Schlafsack in den kleinen. Yes. Das Fahrrad wird gefaltet und kommt in den großen Anhänger. Das Dolle bei diesem Fahrrad ist, dass es an deine Größe angepasst wird. Bikefriday orientiert sich an den Kundenwünschen. Aha, yes. Yes. Noch vor der Produktion wird ermittelt, wie weit der Lenker vom Boden entfernt und wie groß der Abstand zwischen dem Sattel und dem Vorderrad sein soll. Okay. Damit machen die ein Fahrrad, das auf deine persönlichen Bedürfnisse maßgeschneidert ist. Und du bist nicht zufälligerweise an dem Unternehmen beteiligt? Als Jeff losfährt, ist es 15:15 Uhr. Ich genieße noch einen Apfel. Ich bin neugierig, ob ich Jeff einhole und wundere mich immer noch, wie man mit so einem kleinen Ding 2000 Kilometer radeln kann. Das sprengt definitiv mein Vorstellungsvermögen. Hin und wieder tauchen Orientierungsschilder auf. Auf diesem steht, dass es von Avigny bis nach Avoine 1,8 Kilometer sind. Das mag schon stimmen. Allerdings nur dann, wenn man nicht, so wie du soeben, falsch abbiegt. Bei dem Tor ziehe ich lieber den Kopf ein. Stehend und mit gestrecktem Rücken bin ich nämlich 185 cm groß
Und ich will ja nicht ohne Kopf weiter radeln. Avoine. Von Avoine nach Bremont, Eurovelo 6. Achtung Gerhard! Du kreuzt soeben einen Paintballplatz. Du könntest ein gutes Ziel abgeben. Wie ich den Duft der frischen Kornfelder liebe. Ich genieße es. Um 16:20 Uhr blicke ich wieder mal auf den Tacho und stelle verwundert fest, dass ich heute erst 20 Kilometer gefahren bin. Ungläubig klopfe ich mit dem Finger auf das Display. Der Tacho bleibt stur. Gut, dann ist es so. Der Anblick der vielen Tafeln sorgt für Verwirrung. Intuitiv verlasse ich mich auf meinen bekannterweise schwachen Orientierungssinn und entscheide mich für eine Richtung. Na, hoffentlich bleibt er so fröhlich, wenn er merkt, dass er sich wieder mal verfahren hat. So, der Umweg ist abgeschlossen. So, und jetzt? Garmin meint, dass der Eurovelo 6 Radweg über die Straße D16 nach Bremont führt. Na gut, ich glaube ihm. Ich packe es nicht. Die Loire, meine liebe Freundin, sie ist wieder da! Jetzt überlege ich ernsthaft, ob ich heute wild campen soll. Zu essen und zu trinken habe ich. Aber die Wäsche? Nein, die muss ich heute unbedingt waschen. Bremont. Mary, das ist das Rathaus. Bis zum nächsten Campingplatz sind es 6 Kilometer. Ich denke nach. Das sind ca. 20 Minuten Fahrzeit. Das bedeutet, dass ich um 18:30 Uhr dort sein könnte. Dann könnte ich noch vor Sonnenuntergang das Zelt aufbauen und noch einkaufen gehen. Von Bremont nach Langeais, Frankreich, Eurovelo 6. Am Horizont tauchen die ersten Konturen einer gewaltigen Brücke auf. Obwohl das Verlangen, bald dort zu sein, sehr groß ist, behalte ich die Geschwindigkeit bei. Es sind die Abendstimmung und der Duft des Sommers, die ich so lange wie möglich einatmen will. So, mein Wunsch war ja, in Langeais zu übernachten. Und so wie es ausschaut, lässt sich einrichten. Es gilt sich nur noch den Campingplatz zu finden.
Es ist sehr schwül und derzeit hat es gute 27 Grad. Langeais, Frankreich, Eurovelo 6. 19 Uhr und ich bin am Campingplatz. Jetzt suche ich noch ein schönes Plätzchen neben den Sanitäranlagen, dann baue ich das Zelt auf und fahre einkaufen. Ja, 4 Minuten zu spät, der Supermarkt hat geschlossen. Was für ein Glück, dass ich noch ein paar Lebensmittel eingepackt habe. Verhungern werde ich also nicht. Ich schnappe mir die Taschen und gehe in das Gemeinschaftszelt. Das Zelt hat eine Beleuchtung. Tische, Sesseln drin, Beleuchtung, Mikrowellenherd, Kaffeemaschine. Unglaublich. Jetzt gehen wir nachschauen, ob da nicht sogar Holzbier drin ist. Vielleicht hat das jemand vergessen. Also das ist ein Eisgefach. Na, das ist leer. Okay, an den Sanitäranlagen kann man ein bisschen arbeiten. Da gibt es keinen Gummipfropfen, den man reinstecken kann und somit kann ich meine Wäsche jetzt nicht waschen. Naja, soll nichts Schlimmeres passieren. Zum Abendessen gibt es heute eine leckere Champignonsuppe, Fisch und Knäckebrot. Vor der Nachtruhe starte ich noch einen Videochat mit Elisabeth. Und nach einer kleinen Inspektionsrunde krieche ich glückselig in den warmen Schlafsack. Willst du wissen, was am nächsten Reisetag passiert? Und interessiert dich, was es auf den Radwegen Neues gibt? Dann klicke rechts unten auf das Gesicht mit dem Fahrradhelm und abonniere den Kanal. Das Abonnement ist kostenlos und jederzeit sofort stornierbar.